Die Bodenanpassung des Fischer F44 ist extrem einfach durchzuführen. Man drückt hier einfach nach dem Einschalten des Detektors die sogenannte GG-Taste für Ground Grab, bewegt die Spule über den Boden rauf und runter, bis sich der Wert nicht mehr merklich verändert und lässt die Taste wieder los. Das war schon die Bodenanpassung.